Karim Jalo für 3. Nicht etwa in der Offense, sondern in der Defense. Denn der Flügelspieler wurde bei der U20 EM häufig an der Spitze einer 3-2-Zone eingesetzt. Eine Zone, mit der die deutsche Auswahl schon früh Druck ausübte. Sie pressten oft über das ganze Feld, vor allem mit Jalo. Ist ein Beispiel dafür, dass Steals wenig über Verteidigung aussagen. Seine Aggressivität zwang Jalo den Gegner beim Spielaufbau immer wieder zu Ballverlusten. Entweder durch seine langen Arme oder durch das Zwingen des Aufbauspielers ins Doppel. Aggressivität setzte sich im Halbfeld fort bei der Verteidigung des Ballführers. Jalo ist eine Pest am Ball, stark hierbei seine Fußarbeit, die tiefe Verteidigungsposition und ebenfalls seine langen Arme. Vor allem im 1 gegen 1 verteidigt Jalo sauber und ohne Fouls. Auf seinem Konto standen bei der EM in durchschnittlich 14 Minuten 1,3 Fouls. Zwar musste Jalo selten im Post verteidigen, doch wenn, machte er eine gute Figur. Er besitzt die Kraft, auch gegen Big Men dagegen zu halten. Schnell auf den Füßen ist, bewies Jalo auch ab und an in der Verteidigung des Pick and Rolls. Oftmals blieb er aber auch im Block hängen. Setzte Jalo seine laterale Geschwindigkeit und Länge ein. Er zeigt eine hervorragende Linie. Hier zu sehen, das Bewusstsein für das Rotieren in der Help Defense und wieder die langen Arme. Dann spekulierte er zu sehr, dann schlugen ihn seine Gegenspieler per Cut. Mitunter ging er zu sehr auf den Ballgewinn. Der Offensivspieler hatte es dann einfacher beim Drive, zu sehen auch manchmal in der Pressverteidigung. Apropos spekulieren, das tat Jalo auch auf dem Fastbreak. Verbesserungswürdig das Ausboxverhalten. Nur einen Defensiv-Rebound pro Spiel griff sich Jalo. Hier gilt es, konzentriert zu sein über die volle Defensivsequenz oder ab und an den Gegenspieler zu bumpen. Aber klar, bei dieser Athletik und Schnelligkeit schiebt man auf den Fastbreak. Jalos Offensive im nächsten Teil der Scouting-Reihe zur U20 EM. Hon är fett betraktad så hon bryter alla nackar. Namnet Kid Jalo, det med mig som du ska axa så vi.